Sehr geehrte Damen und Herren, ich möchte Sie recht herzlich zu meiner Präsentation begrüßen. Mein Name ist Simon Klöskes und ich möchte Ihnen ein Projekt aus Bern in der Schweiz vorstellen. Dabei geht es um die Erstellung eines Gefrierkörpers als Bauhilfsmaßnahme für einen Tunnelvortrieb unter dem Hauptbahnhof in Bern. Im Anschluss an diese Präsentation haben Sie 2 Tage lang die Möglichkeit, mir Fragen zu stellen, die ich im Anschluss dann beantworten werde. Ich möchte am Anfang kurz die Thyssen-Schachtbau GmbH vorstellen, dann gehe ich auf die Ausgangslage des Projektes ein und werde im Folgenden dann die durchgeführten Bohrarbeiten, die Gefrieranlage sowie den durchgeführten Gefrierprozess, den von unserem Auftraggeber durchgeführten Tunnelvortrieb vorstellen und mit einem Fazit enden. Die Thyssen-Schachtbau GmbH ist eine weltweit tätige Bergbau-Spezialgesellschaft, gegründet im Jahre 1871, also mittlerweile mit 150 Jahren Historie. Die Thyssen-Schachtbau GmbH sitzt in Mülheim an der Ruhr in Deutschland und hat ein breites Portfolio. Dazu gehören unter anderem Schachtbau und Bohrarbeiten, Schachtsanierungs- und Verwahrungsprojekte, untertägiger Streckenvortrieb, vertikale und horizontale Bohrarbeiten, aber auch Consulting im Bereich der Geo- und Gefriertechnik sowie das dazugehörige Modellieren von geomechanischen und thermischen Prozessen. In den letzten 10 Jahren wurden beispielsweise 200 Kilometer Gefrierbohrlöcher gebohrt, 130 Kilometer Erkundungsbohrungen erstellt und 30 Kilometer untertägige Strecken aufgefahren. Besonders interessant hinsichtlich des vorgestellten Projektes in Bern sind durchgeführte Gefrierschachtprojekte in der Russischen Föderation in einer Tiefe bis zu 830 Metern. Zum vorgestellten Projekt. Der Regionalverkehr Bern-Solothurn, kurz RBS, plant den Ausbau des bestehenden Hauptbahnhofes in Bern. Ziel ist es, einen Tiefbahnhof unter den bestehenden Gleisanlagen des Bahnhofes der SBB zu erstellen. Das Baulos 1.4 behandelt dabei die Erstellung eines Zugangsstollens aus einem bestehenden Schacht heraus, und dieser Zugangsstollen soll als zusätzlicher Fluchtweg sowie Medien- und Logistikkanal genutzt werden. Die ersten 60 Meter dieses zu erstellenden Stollens führen dabei durch ein wasserführendes Lockergestein, und das Projektziel war das Gefrieren dieser ersten 60 Meter bis in das Felsgestein hinein, um einen wasserdichten Frostkörper zu erstellen und somit das Gebirge zu verfestigen und den eigentlichen Tunnelbau zu ermöglichen. Die Projektausführung erstreckte sich vom Januar 2020 bis in den November 2020. Die Baustelle ist direkt am Hauptbahnhof in Bern zu verorten. Auf dem linken Bild sieht man im unteren Bereich das Westportal des Hauptbahnhofes Bern. Direkt über den bestehenden Gleisanlagen wurde im Vorfeld des Projektes eine Plattform erstellt. Diese Plattform löst das Platzproblem, das man vor Ort hat, und eingeklemmt zwischen der Plattform und der Häuserzeile sieht man auf dem rechten Bild mittig unten den Schacht, aus dem heraus der Tunnel gebaut werden sollte. Rot markiert ist der zu erstellende Tunnel, wie man sieht, diagonal unter den bestehenden Gleisanlagen Richtung Hauptbahnhof. Zur geologischen Ausgangssituation. Wie bereits erwähnt, gibt es eine Lockergesteinsschicht. Diese Lockergesteinsschicht besteht aus glazialen und fluvioglazialen Ablagerungen auf einem Molassefels. Die Schichten sind in künstlicher Auffüllung sowie Rückstausedimente und Moränenablagerungen zu unterteilen. Bei den künstlichen Auffüllungen handelt es sich um deponiertes Aushubmaterial oder Bauschutt.
Die Mächtigkeiten schwanken dabei stark, von Dezimetern bis zu Metern. Alles in allem haben wir eine sehr heterogene Zusammensetzung bei lockerer Lagerung. Der Felsuntergrund besteht aus den sogenannten Gymenenschichten der unteren Süßwassermolasse. Hierbei handelt es sich um grobbankige Sandsteine sowie meist fein geschichtete Wechsellagerungen von Sandstein, Feinsandstein, Siltstein und Mergeln. Die Mächtigkeiten liegen hier im Dezimeterbereich. Der Felsuntergrund, die Molasse, bildet eine Felskuppe. Diese oder Molassekuppe zieht als Felsrücken in nördlicher bis nordöstlicher Richtung und der zu erstellende Tunnel befindet sich am in Richtung Westen abfallenden Südhang dieses Felsrückens. Zur hydrogeologischen Situation: Die Rückstausedimente und Moränenablagerungen bilden grundsätzlich einen Grundwasserstauer. Diese Schichten sind wassergesättigt, zeigen aber eine sehr geringe Durchlässigkeit auf von kleiner 10⁻⁶ Metern pro Sekunde. Der Felsuntergrund hat eine Wasserführung im Porenraum der Grobsandsteine sowie in den offenen Klüften. Die Durchlässigkeit der Grobsandsteine reicht dabei von 10⁻⁵ bis zu 8,5 mal 10⁻8 Metern pro Sekunde. Die Platzverhältnisse der Baustelle waren außerordentlich herausfordernd. Wir befanden uns auf der bereits erwähnten Plattform, ca. 10 Metern über den bestehenden Gleisanlagen errichtet, mit einer Fläche von ca. 50 mal 24 Metern. Direkt daneben der Schacht, ca. 17 Meter unter dem Gleisniveau, mit einer Grundfläche von 22 mal 15 Metern und umgeben von einer Schlitzwand mit einer Dicke von 1 Meter. Gut zu erkennen hierbei rechts die weiße Baugrubenaussteifung, die Sprieße, die verhindert haben, dass die Baugrube eingedrückt wird. Der Zufahrtsweg zur Plattform war ausschließlich, die Zufahrt war ausschließlich über eine Rampe möglich. Hier rot der Anfahrtsweg gestrichelt. Von der Laupenstraße aus alle Lieferungen zur Baustelle und alle Transporte von der Baustelle weg mussten diesem Weg zwischen den bestehenden Häusern hindurch folgen. Wie man sieht, war das für die Lkw-Fahrer eine große Herausforderung, sich durch diese schmale Gasse zu zwängen, und auch die Wendemöglichkeit auf dieser Plattform waren sehr begrenzt, da auf dieser Plattform zusätzlich Material gelagert werden musste. Die zu erstellenden Bohrungen waren vorgegeben. Dabei handelte es sich um 43 Gefrierlanzenbohrungen. Diese waren über den kompletten Tunnel oder zu erstellen über das komplette Tunnelprofil verteilt. Die Gefrierlanzen bestanden aus Rohren mit den Maßen 101,6 mal 10 mm und die Lanzen waren 30 bis 60 Meter lang. Unten rechts sieht man grün markiert den Molasserücken, in den die Gefrierlanzen eingebunden haben. Um den Gefrierprozess überwachen zu können, sollten 8 Temperaturmessbohrungen erstellt werden. Diese waren in der Länge vergleichbar zu den Gefrierlanzenlängen und die Temperaturmessbohrungen waren ebenfalls über das komplette Querschnittsprofil des Tunnelportals angeordnet. Dazu kamen 4 Bewässerungsbohrungen sowie 2 Entwässerungsbohrungen. Dazu komme ich später. Die Bohrarbeiten wurden mittels horizontalem Richtbohren ausgeführt, das sogenannte HDD-Bohren. Es wurde ein Preventer eingesetzt.
Beim horizontalen Richtbohren handelt es sich um ein spülendes Bohrverfahren. Dabei wird der Bohrstrang über eine Gleitfläche des Bohrkopfes gesteuert. Mit dieser Bohrtechnik wurden 57 horizontale Bohrungen mit einer Gesamtlänge von ca. 2600 Metern erstellt. Die Besonderheit bei diesem Projekt war, dass der Bohrkopf anschließend nach dem Erstellen des eigentlichen Bohrloches ausgeklinkt wurde und im Gebirge verblieb. Kurz schematisch gezeigt: Der Bohrstrang erreicht seine Endteufel. Die eigentliche Gefrierlanze kann durch das Bohrgestänge eingeführt werden, bis auf die abschließende Länge. Anschließend wird der Bohrkopf ausgeklinkt und das Bohrgestänge kann gezogen werden, sodass die Gefrierlanze sowie der Bohrkopf im Gebirge verbleibt. Für die Bohrarbeiten wurden 2 Bohranlagen eingesetzt, einmal eine Interrock AN 150 auf Raupenfahrwerk sowie ein Spezialbohrgerät, eine Hütte HBR 201. Um die Bohrung in ihren unterschiedlichen Höhenlagen erreichen zu können, wurden die Bohrarbeiten von Podesten aus durchgeführt. Diese Podeste bestanden aus einzelnen Tischen. Diese konnten bis auf eine Höhe von maximal 5,20 Meter nebeneinander und übereinander gestapelt werden und es wurde eine maximale Fläche von 15 mal 10 Metern erzeugt. Diese Tische konnten, um die Auf- und Abbauarbeiten zu erleichtern, als Komplettpaket herausgehoben werden, wie man auf dem rechten Bild sieht. Hier noch ein paar Impressionen von den Bohrarbeiten. Links sieht man die zusammengestellten Tische zu einem großen Podest. Hier sieht man einen Mini-Raupenkran, der für das Handling des Bohrgestänges zuständig war, sowie beide eingesetzte Bohranlagen. Auf der rechten Seite sieht man die Bohrarbeiten, die über die Sprieße hinweg erfolgen mussten. Um eine ausreichende Wassersättigung des zu gefrierenden Baugrundes sicherzustellen, wurde dieser Baugrund über 4 zu erstellende Bewässerungsbohrungen bewässert. Jede dieser Bohrungen war noch einmal jeweils in 4 Bewässerungsabschnitte unterteilt. Diese Unterteilung erfolgte mittels mechanischer Packer. Zusätzlich dazu wurde im Gleisbereich eine Oberflächenbewässerung eingerichtet, sodass der Baugrund durchschnittlich mit einer Menge von 450 Litern pro Tag und Tunnelmeter bewässert wurde. Auf der rechten Seite sieht man die Verteilung auf die insgesamt 16 Bewässerungsabschnitte in den Bewässerungsbohrungen mit jeweils einer Wasseruhr. Um den Gefrierprozess überwachen zu können, wurden 8 horizontale Temperaturmessbohrungen ausgeführt. Diese waren 32 bis 60 Meter lang. Zusätzlich gab es 2 vertikale Temperaturmessbohrungen, die bereits im Vorfeld des Projektes erstellt wurden. Diese lagen innerhalb des Gleisfeldes und waren 16 Meter tief, auf der rechten Seite grün angedeutet. Diese 2 vertikalen Temperaturmessungen erfolgten bei 15 und 30 Metern Tunnellänge. Die eigentliche Temperaturmessung erfolgte via Lichtwellenleiter, wobei insgesamt ca. 1,2 Kilometer Lichtwellenleiter installiert wurden. Hier sieht man Impressionen des Lichtwellenleitereinbaus. Auf der linken Seite, wie gerade eine Temperaturmessbohrung instrumentiert wird, und auf der rechten Seite eine bereits instrumentierte vertikale Temperaturmessbohrung. Wie gut zu sehen ist, befindet sich diese Temperaturmessbohrung innerhalb des Gleisfeldes. Diese Temperaturmessbohrung wurde
in der Nacht instrumentiert, sodass es keine Störung des weiterlaufenden Bahnverkehrs gab. Die gesamte Gefrieranlagentechnik wurde auf der Plattform installiert. Diese bereitgestellte Fläche diente sowohl einerseits als Standort für die Gefrieranlage, aber auch als Lagerfläche für alles Material, was im Tunnel verbaut werden sollte, wie links gut zu sehen ist. Das Equipment der Gefrieranlage war in Containerbauweise ausgeführt, links gut zu sehen die grünen Container. Es wurden insgesamt 1 Megawatt Kälteleistung installiert und die notwendigen Rohrleitungen waren aus Kunststoff ausgeführt. Aufgrund der geringen Lärmemissionen war kein Schallschutz notwendig, obwohl die Baustelle sehr nah an Anwohnerwohnungen gelegen war. Kurz zum Gefrierprinzip. Der Baugrund wird durch einen zirkulierenden Kälteträger heruntergekühlt. Die Wärmeenergie des Bodens wird entzogen, und zwar so viel und zwar mehr als nachströmen kann. Somit gefriert das im Baugrund enthaltene Wasser und es bildet sich nach ausreichender Gefrierdauer ein geschlossener Frostkörper zwischen den einzelnen Gefrierlanzen. Dieser Frostkörper ist wasserundurchlässig und erhöht die Standfestigkeit des Bodens. Dieses Prinzip hat seinen Ursprung im Bergbau. Noch einmal schematisch dargestellt eine einzelne Gefrierlanze. Der Kälteträger wird durch eine sogenannte Fallleitung bis an den tiefsten Punkt der Gefrierlanze eingeleitet, strömt anschließend im Ringraum dieser Gefrierlanze zurück und tritt aus und kann zur Kältemaschine zurückgeführt werden. Dabei strömt die Wärme des Bodens zu dieser Gefrierlanze hin und kann über den zirkulierenden Kälteträger an die Umwelt abgegeben werden und der Boden so sukzessive heruntergekühlt werden und der Aufbau des Frostkörpers vorangetrieben werden. Zum Gefrierprozess, wie bereits erwähnt, wurden 43 Gefrierlanzen installiert. Der Kälteträger wurde mit einer Temperatur von bis zu -35 Grad zirkuliert. Dieser Prozess hat ungefähr 5 Wochen benötigt und dabei wurde ein Baugrundvolumen von ungefähr 4.150 Kubikmetern heruntergekühlt. Auf der rechten Seite sieht man rechts die Fall- und Steigleitung von der Gefrieranlage in die Baugrube hinab und die Verteilung über einzelne horizontale Leitungen sowie Schlauchleitungen zu den einzelnen Gefrierlanzen. Links sieht man nochmal ein Bild aus dem sogenannten Servicegang unterhalb des Tunnelportals. Dieser Servicegang wurde erstellt, um die Zufahrt in den späteren Tunnel zu ermöglichen. Hier rot markiert ist der später zu erstellende Tunnel. Der Gefrierprozess wurde über die insgesamt 10 Temperaturmessbohrungen überwacht. Dabei wurden die Messdaten online visualisiert und man konnte zu jeder Tag- und Nachtzeit online den Gefrierprozess verfolgen. Hierbei wurde sowohl die Bodenausgangstemperatur als auch die Temperaturentwicklung optisch dargestellt. Zusätzlich war es möglich, sich den historischen Verlauf des Gefrierprozesses anzeigen zu lassen. Auf der rechten Seite sieht man oben eine der oberen Temperaturmessbohrungen mit einer Länge von knapp 55 Metern, rot gestrichelt dargestellt, die Einbindung in die Süßwassermolasse und als Ausgangstemperatur die obere dünne schwarze Linie. Darunter eine der unteren Temperaturmessbohrungen
mit einer Länge von knapp 37 Metern. Auch hier ist die Einbindung in die Molasse gekennzeichnet und ebenfalls die Bodenausgangstemperatur als schwarze Linie eingezeichnet. Als Regenbogenverlauf sieht man hier den Abkühlungsprozess des Bodens. Dabei wurden alle 2 Stunden Daten erhoben und wie man gut sehen kann, fiel zu diesem Zeitpunkt die Bodentemperatur durch den Gefrierprozess. Durch den Gefrierprozess kam es zu einer Volumenzunahme des Wassers während der Eisbildung. Dies führte zu einer Frosthebung und damit zu einer Hebung des über dem Tunnel befindlichen Perrons. Diese Hebung des Perrons führten dazu, dass, wie zu sehen ist, die Perrondecke aufgerissen ist. Die Hebung wurden aber durch ein intermittierendes Gefrieren limitiert, sodass die Hebungen nicht problematisch wurden und es keine Beeinträchtigung des Personen- oder zu keiner Beeinträchtigung des Personen- oder Schienenverkehrs gekommen ist. Nachdem der Tunnel erstellt wurde, wurde der Gefrierprozess eingestellt und die Hebungen konnten abklingen. Nach der Erstellung des notwendigen Frostkörpers erfolgte ein Rückbau der inneren Gefrierlanzen und Temperaturmessbohrungen, um den Tunnelvortrieb starten zu können. Dazu musste die 1 Meter dicke Schlitzwand mittels Kernbohrung durchstoßen werden und der eigentliche Tunnelvortrieb konnte beginnen. Der Tunnelvortrieb erfolgte mittels Vollausbruch und nachträglichem Sohlausbruch. Hierbei wurde ein Tunnelbagger mit Abbauhammer und Anbaufräse eingesetzt und der Ausbau des Tunnels erfolgte mittels Gitterträgern und Spritzbeton. Hier noch ein paar Impressionen links vom ausgetragenen Material, ursprünglich Lockergestein, aber durch den Gefrierprozess eben verfestigt. Auf der rechten Seite die im Tunnelprofil befindlichen Gefrierlanzen, die natürlich während der Vortriebsarbeiten entfernt wurden. Ich möchte nun zu einem abschließenden Fazit kommen. Die Bodengefrierarbeiten konnten unfallfrei durchgeführt werden. Trotz der Corona-Pandemie konnte das Projekt erfolgreich durchgeführt werden. Es wurden hochpräzise gerichtete Bohrungen mit einer sehr geringen Toleranz durchgeführt und alles in allem konnte das Tunnelbauwerk parallel zum laufenden Bahnhofsbetrieb erstellt werden. Die logistischen Verhältnisse waren äußerst herausfordernd. Die Platzverhältnisse sowie die Lastvorgaben für die bestehende Plattform waren ebenfalls herausfordernd. Dazu kamen die Windlasten auf der 10 Meter hohen Plattform, die dazu geführt haben, dass das eingesetzte Gefrieranlagen-Equipment entsprechend abgesichert werden musste. Trotz Anlagenstörungen konnte der Stillstand auf ein Minimum reduziert werden, sodass insgesamt ein erfolgreiches und sicheres Bodengefrieren durchgeführt werden konnte. Ich möchte hiermit abschließen. Ich bedanke mich recht herzlich für Ihre Aufmerksamkeit und die Thyssen-Schachtbau wünscht der Stadt Bern weiterhin eine erfolgreiche Zukunft. Vielen Dank.